So, liebe Leute, für den Basti schauen wir jetzt einmal nach, ob es da genauso klackert oder eben nicht. Dann nähern wir uns einmal dem Objekt, stellen das Licht etwas ab. Gut, und dann sagt sie, ist aufgestanden. Recht viel werden wir nicht sehen, fürchte ich. Okay, ist ein bisschen schwierig, aber wir schauen mal. Okay. Nee, nach links nicht. Okay, nach rechts ein bisschen. Aber das ist was anderes. Alles klar. Definitiv anders. Ja gut, kann natürlich jetzt einiges sein, gell?